Musik Der Stadtbezirk Stammheim ehrte am Sonntag, den 15. November 2009, am Kriegermahnmal an der Johanniskirche alle Toten der vergangenen Jahre. Zu Ehren der Toten wurden vom VdK-Ortsverband, dem Bürgerverein und der Gemeinde Stammheim Grenze niedergelegt. Der Volksfrohltag ist einer unserer stillen Gedenktage. Ein Tag des Inhaltens, ein Tag der Einkehr. Das Jahr 2009 spiegelt mit seiner Vielzahl wichtiger Gedenktage die Errungenschaften, ebenso wie die Brücke der Weltwechselkollgeschichte Deutschlands im 20. Jahrhundert. Musik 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 Musik